Der Schierlingsbecher von Wilfried Liebe Wir werden ja sehen, was sie tun, wenn sie das hier hören oder lesen. Diktator, du bist ungewaschen. König, du riechst nach Verwesung. Präsident, dein weißes Hemd haben die Sklaven genäht, weil Präsidenten nie nähen. Kanzlerin, du bist nicht so gut wie die Männer. Du bist so schlecht wie die Männer. Dazu hätten wir Alice nicht gebraucht. Kanzlerin, die Frauen dieser Welt müssen sich für dich schämen. Nein, ich habe den Papst nicht vergessen. Mit seinem ganzen Stab an Generälen. Ich muss nur langsam mit der Gegendarstellung anfangen. Alles Satire, Satire, Satire. Kunst. Aha. Es geht schließlich um meine Gesundheit. Es geht um mein Leben. Und um das Leben aller Aufrechtgehenden. diesen Frau er Shit. Und um das Leben gehen zu dürfen. Es geht um jangan. Und um das Leben sehr altitude.